Winterferien Der Winter Im Winter Die Winterferien In den Ferien Skis laufen Rodeln Schlittschuh laufen Einen Schneemann bauen Eine Schneeballschlacht machen Computer spielen Bücher lesen Die Oma besuchen Paulentzen In den Ferien Lollt Irina Skigern Sie rodelt auch gern Die Kinder machen eine Schneeballschlacht Die Kinder machen eine Schneeballschlacht Ich laufe Schlittschuh gern Wir bauen einen Schneemann Wir bauen einen Schneemann Ich spiele Computergeln Ich lese Bücher gern Ich besuche meine Oma Ich fau jetzt in den Ferien Hallo Lehrer Hallo Irina Was hast du in den Ferien gemacht? Ich habe meine Oma besucht Gut Und du? Ich habe viele Computer gespielt Klasse Hallo Rolle Hallo Vika Was hast du in den Ferien gemacht? Ich bin Schlittschuh gelaufen Toll Und du? Ich habe Bücher gelesen Und wir haben auch einen Schneemann gebaut Schön Hallo Vika Hallo Stefan Was hast du in den Ferien gemacht? Ich habe gefaut Wie schön Hallo Hallo Vika Hallo Vika Was habt ihr in den Ferien gemacht? Ich bin Schlittgelaufen Ich habe gerollt Und wir haben ein Schneemann gemacht Klasse Wir haben die Winterferien interessant, lustig und gut verbracht Du hast du in den Ferien gemacht? Ich habe das gehalten, lustig und gut verbracht Ich habe sehr gerne jetzt